Guten Abend. Schön, dass du da bist. Nimm dir eine Tasse Tee und mach's dir gemütlich. Wollen wir doch mal sehen, was die dritte Geschichte für uns bereithält. Feuerblume. Mahaku spreizte freudig ihre scharlachroten Feuerflügel. Die schneeweißen Wolkenfetzen verschlangen sich in feinen Spiralen und verdampften. Sie legten den blauen Himmel frei, durch den sie wie an den Wind angeschmiegt jagte. Nicht nur ihr knurrte der Magen, sie hatte auch noch 3 kleine hungrige Mäuler zu stopfen. Ihr Hort war eine geheimnisvolle Höhle in einem abgelegenen Waldstück. Zwischen einigen uralten Baumriesen befanden sich dicke Felsbrocken, die guten Schutz boten, nicht nur vor dem Wetter, sondern auch vor ihren Feinden. Gut, vor den Tieren musste sie sich nicht fürchten, da sie alle überragte. Vielmehr waren es die Menschen mit ihren Waffen, die ihr Angst machten. Immer wieder kamen welche, um die Felsbrocken zu erkunden, doch ihren Hort hatten sie bisher nie entdeckt. Mahaku war eine Meisterin der Tarnung und ihre Magie half ihr dabei. So konnte sie nur durch ihren Odem die Sicht der Menschen so verschleiern, dass sie nichts von ihr erkennen konnten. Es lag ihr viel daran, denn sie war die letzte ihrer Art. Sie ließ sich entspannt im warmen Westwind Richtung Sonnenuntergang treiben. Als sie ein Quieken vernahm, spitzten sich ihre roten Ohren und ihre Augen funkelten grün auf. Wie ein brennender Pfeil schoss sie hinunter in die Wälder. Sekunden später hatte sie ein dickes Wildschwein zwischen ihren Fängen totgebissen und tauchte mit ihrer Beute wieder über dem Wald auf. Sie flog zurück zur Höhle, wo sie die 3 Kleinen bereits bellend erwarteten. Bevor wir gleich weiterlesen, möchte ich dir noch etwas über das Buch der Geheimnisse erzählen. Vielleicht hast du auch schon erkannt, dass die ersten 2 Geschichten gewisse Parallelen aufgewiesen haben. Auch die dritte enthält sie. Die Erde ist rund. Glaubst du, das ist ein Zufall? Alles hier auf dieser Welt bewegt sich in Kreisläufen. Süchte, Ängste, Routinen, Verhaltensmuster bestehen immer aus Kreisen. Geburt und Tod bewegen sich im Radius des Wechselspiels, genau wie die Zeit. Sogar Charaktere von Menschen wiederholen sich. In Schulklassen beispielsweise gibt es immer wieder dieselben Dynamiken. Auch wenn diese Kreise nur auf der Wasseroberfläche des Lebens vorbeiziehen, können sie uns dennoch helfen, die wahre Natur des Geistes zu erkennen. In den tieferen Ebenen liegt die Weite des Universums und grenzenlose Liebe, Weisheit, Mitgefühl und Achtsamkeit. Sieh mal durch das Blätterdach in den Himmel. Dieser blutrote Sonnenuntergang, wie die purpurnen Wolken sich in feine Spiralen verschlingen und dann auflösen. Wirklich märchenhaft, oder? Meine Ängste und Albträume erinnern mich auch oft an Märchen, wenn ich sie mir genauer anschaue. Genau deshalb habe ich dieses Buch geschrieben, um spielerisch mit meiner inneren Welt zu arbeiten und die Strudel aus Angstkreisläufen zu entlarven, bevor ich hineingerate. Es ist ein bisschen wie mit Rumpelstilzchen Rätselraten zu spielen. Wenn du die Angst beim Namen nennen kannst, verliert sie an Macht über dich. Wenn du sie erstmal erkannt hast, kann sie dich nicht mehr in Panik versetzen und lähmen. Genau wie du hier der Zuhörer bist du auch gleichzeitig dein eigener innerer Beobachter und Zuhörer. Du kannst so die Rätsel um deine wahre Natur lösen. Das funktioniert allerdings nur, wenn du ganz offen und ehrlich zu dir selbst bist. Dann kannst du hinter die Fassaden blicken und öffnest das Buch der Geheimnisse.
Manchmal verwandelt die Angst sich sogar in etwas Wundervolles, wenn du sie als Antrieb nutzt. Wenn sie dich herausfordert, nehme sie an, um zu wachsen. Plötzlich wird die Angst dein bester Freund und Berater, weil sie dich besser kennt, als du jemals dachtest. Unsere Ängste sind wie Drachen, die unsere tiefsten und größten Schätze bewahren. Wie Rainer Maria Rilke so schön sagte. Dieses Wissen kann dir für alles Weitere von Nutzen sein. Doch keine Panik. Du musst dich nicht anstrengen, hier irgendetwas zu lösen. Behalte einfach dieses Wissen im Hinterkopf oder vielmehr im Herzen und entdecke alles mit der Leichtigkeit und Faszination eines Kindes. Tauche entspannt lauschend wieder in die Geschichte ein. Sie ließ ihren glühenden Odem aus ihrer Brust über die Kehle ins Maul aufsteigen und blies ein leichtes Feuer auf ein paar Hölzer, damit die Kleinen es warm hatten. Vollkommen glücklich über die Ankunft Mahakus fielen die 3 ihrer Mutter in die Arme und rieben ihre Köpfe an ihren bordeauxroten Bauchschuppen. Sie neigte liebevoll ihr Haupt. Von der Bestie während der Jagd war nichts mehr zu sehen, als wäre sie ein doppelköpfiges Wesen. Gierig machten sich die Jungen über den Kadaver her. Die 3 Kleinen, die sie beschützte, waren 3 Hundewelpen mit rötlich-braunem Fell. Eines Tages, als Mahaku durch die Wälder streifte, fand sie unter einem Baum am Waldrand, fast erfroren und verhungert. Ihr uralter Mutterinstinkt kam auf, so nahm sie die 3 und wollte sie wie ihre eigenen Kinder großziehen. Sie konnte leider selbst keine mehr haben, da es außer ihr keine Drachen mehr gab. Sie war der letzte Feuerdrache. Für die 3 Hundewelpen zu sorgen, gab ihrem Leben einen völlig neuen Sinn, denn sie wollte keinesfalls einsam in ihrem Hort sterben. So begab es sich, dass die 3 Hundewelpen eines Tages zu großen und starken Raubtieren heranwuchsen. Von nun an konnten sie sich selbst versorgen und verließen die inzwischen schon sehr betagte Drachenmutter. Die Hunde kehrten immer wieder in derselben Zeitspanne zum Hort zurück, um Mahaku zu besuchen, sie dankbar zu ehren und sich an ihre bordeauxroten Bauchschuppen zu schmiegen. Mahaku wurde unruhig, als die 3 am vorgesehenen Tag nicht erschienen und streifte suchend durch den Westwald. Da hörte sie ein panisches Gebell und ängstliches Gewimmer. Eine Gruppe von 10 schwer bewaffneten Menschen nahmen die Hunde in ihren großen Wägen mit Maulkörben und Ketten gesichert mit. Mahaku versteckte sich dicht bei den Menschen, doch hatte zu viel Angst einzuschreiten, denn das hieße, sie müsse ihre Tarnung aufgeben, und sie erinnerte sich nur zu gut, was ihre Schusswaffen für eine verheerende Macht besaßen. Denn so rotteten sie ihre Familie und all ihre Freunde aus. Alle, bis auf sie. Mit Hilfe ihrer Magie konnte sie verstehen, was die Menschen redeten. Was für ein Fang! Diese starken Hunde können uns vorzüglich für den Kampf dienen. Wir bringen sie zum Stützpunkt, dressieren sie und bilden sie aus. Ich weiß ja nicht, das sind wilde Tiere. Du weißt wohl nichts über Konditionierung. Gib ihnen immer wieder geregelt Fleisch als Belohnung und sie fressen dir irgendwann aus der Hand. Mahaku liefen heiße Tränen über ihr Schuppenkleid. Sie hätte am liebsten eine Feuerfontäne nach der anderen abgefeuert und allesamt weggefegt. Doch dann würden auch ihre geliebten 3 Kinder mit ihnen sterben. Also ließ sie schweren Herzens die Wägen davonfahren und folgte ihnen in sicherem Abstand. Sie flog getarnt zwischen dicken Wolken am Nachthimmel über dem Gelände und beobachtete, wo genau sie hingebracht wurden. Doch es gab für sie keine Möglichkeit hineinzugelangen, selbst mit ihrem Drachenodem.
Sie flog an Regentagen immer wieder zum Gelände, nur um zu sehen, ob es ihren Kleinen gut ging. Nach einiger Zeit hatten die Menschen 2 der 3 Hunde konditioniert, doch der 3. weigerte sich permanent. Er kauerte wach in der Ecke seines Käfigs und gab keinen Mucks von sich. Die anderen beiden schliefen zufrieden und vollgefressen in ihren Käfigen nebenan. Da kam einmal die Familie von einem der bewaffneten Männer. Die Frau fiel ihm in die Arme und küsste ihn. Mahaku wunderte sich. Sie hätte nicht im Traum daran gedacht, dass diese Menschen so etwas wie Liebe empfinden konnten. Deren kleiner Junge entdeckte den kauernden Hund im Käfig und schnellte neugierig zu ihm. Der Vater warnte ihn. »Halt, mein Sohn, geh nicht zu nah ran. Sie sind zwar im Käfig, aber es ist trotzdem gefährlich.« Der Hund und der Kleine sahen sich unsicher an. Als Zeichen des Vertrauens hielt der Kleine dem Hund seine Hand entgegen. Der Hund richtete sich auf und beschnupperte sie. Darauf ließ er sich sogar von ihm streicheln und gab ihm als Zeichen seiner Freundschaft die Pfote. Dann schleckte er seine Hand ab. Es war tatsächlich so etwas wie Freundschaft auf den ersten Blick. Das Kind wollte gar nicht mehr weg vom Käfig. »Papa, können wir ihn mit heimnehmen? Bitte.« Der Vater starrte ihn verwundert an. Da ging der Sohn zu seinem Vater und nahm ihn an der Hand und schaute ihn mit Hundeblick aus seinen grünen Augen an. »Komm schon, Papa, ich brauche auch gar nichts anderes zum Geburtstag.« Der Vater fasste sich verlegen mit der anderen Hand in den Nacken. »Die anderen beiden müssen auf jeden Fall hier bleiben. Sie sind ausgezeichnete Jagdhunde. Doch dieser hier scheint aus irgendeinem Grund nicht am Jagen interessiert zu sein. Also gut, du kannst ihn haben.« Der Vater schloss den Käfig auf und der Hund schnellte freudig und schwanzwedelnd hinaus. Er fiel dem Kleinen in die Arme und schleckte ihn ab. »Das fühlt sich lustig an. Von jetzt an sind wir beste Freunde. Ich nenne dich Feuerblume, weil dein Fell und deine Augen so schön in der Sonne glitzern.« »Feuerblume? Wow, hab ich einen kreativen Sohn. Die beiden anderen habe ich Jack und John getauft.« Mahaku beobachtete alles mit zunehmender Verwunderung. Trotz ihres Hasses auf die Menschen war sie irgendwie froh, dass ihr kleiner Schützling einen Freund gefunden hatte, dessen aufrichtige Liebe für das Tier sie deutlich spüren konnte. Die anderen beiden waren immer noch gefangen, aber wenigstens hatten sie immer genug Auslauf und genug zu fressen, auch wenn die Liebe und die Freiheit fehlten. Mahaku wollte weiterhin alles genau beobachten und kreiste über dem neuen Zuhause von Feuerblume. Es war ein mehrstöckiges, hellblaues Haus mit riesigem Garten, in dem unzählige wunderschöne Blumen in allen Farben wuchsen. Feuerblume tollte mit dem kleinen Jungen durch den Garten und schnupperte an allen Blüten. Mahaku war trotz ihres Feuerodems bei diesem Anblick nah am Wasser gebaut. Gleichzeitig lachte sie herzlich, wenn Feuerblume immer wieder von dem ganzen Blütenstaub niesen musste. So vergingen die Jahre und der kleine Junge wuchs zu einem stattlichen jungen Mann heran, stets begleitet von Feuerblume. Der Vater trat an die beiden heran. »Lino, ich möchte dich und Feuerblume gerne mitnehmen. Es wird Zeit für deine Jagdausbildung. Du bist jetzt alt genug.« Widerwillig folgte Lino dem Vater, denn er wollte ihn nicht enttäuschen. Auf dem Gelände angekommen, überreichte der Vater ihm ein Gewehr. Lino zitterte, als er den ersten Schuss auf die Zielscheibe abfeuerte, und Feuerblume drehte sich winselnd weg von ihm. Ein paar Stunden später versammelten sich ein halbes Dutzend Jäger vor den Wägen, um zur Jagd zu fahren.
An 2 Leinen in adretter Manier marschierten Jack und John. Feuerblume sah die beiden und riss sich von ihrer Leine los, als Lino nicht aufpasste. Sie bellte laut und sprang um Jack und John herum. Die beiden begrüßten sie kurz, doch zeigten nur wenig Interesse für ein Wiedersehen nach so vielen Jahren. Geknickt ging Feuerblume zurück zu Lino. Mahaku beobachtete alles immer beunruhigter von den Wolken aus. Sie konnte es nicht länger mit ansehen, wie aus dem netten kleinen Lino ein großer Vollidiot wurde. Erschöpft von ihrer Wut flog sie zum Hort zurück und legte sich schnaubend in ihre Höhlenmulde. Ihre Schnurrhaare waren inzwischen weiß geworden und tiefe Falten zierten ihre Augenlider. Ihre Muskeln waren lange nicht mehr so kräftig wie früher, denn seit so viel in ihrem Gebiet gejagt wurde, musste sie weitere Flugstrecken zurücklegen und ging zudem noch meist leer aus in letzter Zeit. Sie schlummerte müde und kraftlos ein, und ihr raunender Odem hallte ruhig und gleichmäßig durch die Höhlengefilde. Plötzlich mischte sich ein aufgeregtes Bellen zu ihrem Raunen und schreckte sie auf. Unmittelbar vor ihr stand Feuerblume und schmiegte sich an ihre Bauchschuppen, wie früher. Sie freute sich sehr, ihre Wärme zu spüren, doch war gleichzeitig auch sehr beunruhigt. Genau in diesem Moment tauchte Lino am Höhleneingang auf. »Feuerblume, du sollst doch nicht weglaufen. Ich hab dich schon die ganze Zeit Drache? Das gibt's doch gar nicht!« In diesem Moment bereute Mahaku zutiefst, in derselben Höhle geblieben zu sein. Sie hätte damit rechnen müssen. Nur ein unvorsichtiger Moment und ihre Tarnung war aufgeflogen. Vielleicht hoffte sie aber auch einfach insgeheim darauf, dass ihre Kinder hierher zurückkamen und dass sie irgendwann ihre Jungen mal wieder in die Arme schließen konnte. Ihr Wunsch wurde erfüllt, denn Feuerblume konnte sich ganz genau an den Geruch ihrer Mutter erinnern und war ihrer Fährte in einem unbeaufsichtigten, hektischen Jagdmoment einfach gefolgt. Gefühlte Sekunden später schnellten Jack und John in die Höhle, denn sie waren Feuerblumes Fährte gefolgt. Alleine gingen sie nie zum Hort zurück, denn sie wollten Mahaku so gut es geht schützen und die Jäger fernhalten. Es folgte ein kurzer Moment des herzlichen Wiedersehens und Aneinanderschmiegens. Lino ließ perplex das Gewehr fallen. »Sie ist eure Mutter.« Ihm kamen die Tränen bei diesem Anblick und er warf sich ehrfürchtig vor der Drachenmutter auf den Boden. Mahaku neigte liebevoll und anerkennend ihr Haupt. Jack und John durchbrachen aufgeregt den Moment und bedeuteten allen, schnellstmöglich aus der Höhle zu verschwinden. Doch da standen schon die restlichen Jäger am Höhleneingang. »Gut gemacht, mein Sohn. Jack, John, bei Fuß. Diese Fänge und die rot leuchtenden Schuppen sind ein Vermögen wert. Wir werden alle stinkreich sein. Feuer!« Mahaku bekam 2 Kugeln ab. Sie konnten den Drachenpanzer zwar nicht durchbrechen, aber anknacksen. Sie drehte sich schnell um die eigene Achse und schlug mit ihrer brachialen Schwanzflosse allen Jägern die Gewehre aus der Hand. Die Jäger schnellten hinter einen Felsbrocken und versteckten sich vor dem wilden Drachenfeuer, das Mahaku spie. Ihre liebevolle Seite war komplett verschwunden und sie wurde zu einer grässlichen, doppelköpfigen Furie, die alles in ihrem Umkreis zu zerbersten drohte. Ihre grünen Augen verdunkelten sich kohlrabenschwarz vom Hass. Sie verfiel in eine Raserei und je mehr sie in der Höhle herumtrampelte, desto instabiler wurde sie. Einzelne Felsen bröckelten von der Decke und erschlugen 3 der Jäger. Einem weiteren biss sie den Kopf ab. Die Hunde rannten gemeinsam mit Lino zum Ausgang. Sein Vater und ein weiterer Jäger waren auch mit Dreck und Wunden übersät, doch wollten nicht aufgeben. Mit gierigen Augen zielten sie mit ihren wieder aufgenommenen Gewehren aus einem Hinterhalt auf Mahakus weiche Bauchschuppen.
Dort war ihre einzige Schwachstelle. Lino rannte wieder in die einstürzende Höhle zu seinem Vater, begleitet von Feuerblume. Sie wollte nie mehr von seiner Seite weichen. Sie war unendlich stolz auf ihren Lino, weil er kein einziges Tier während der Jagd töten konnte und lieber mit ihr auf Entdeckungstour gegangen war. Es steckte eine Güte in ihm, die alles Dunkle zu vertreiben vermochte. Der Vater zielte auf Mahakus Bauch, die sich mit den herunterfallenden Felsbrocken immer mehr selbst verletzte. Ihre Flügel waren bereits durchlöchert und ihr Blut triefte aus einer Wunde an ihrem Bein. »Halt schön still. Mit einem Schuss durch den Bauch gebe ich dir den Gnadenstoß. Du hast genug Schaden angerichtet, Bestie.« »Papa, nein, tu das nicht!« Im letzten Moment konnte Lino das Gewehr des Vaters von Mahaku weglenken. Der Schuss prallte an einem Felsen ab und traf den Vater selbst ins Herz. Er sackte zusammen und war sofort tot, während der einzige noch verbleibende Jäger von einer weiteren Gerölllawine begraben wurde. Mit stampfendem Fuß zermalmte Mahaku dessen Gewehr, das noch aus den Steinen an seiner leblosen Hand ragte. Lino war in Schockstarre verfallen, wurde von einem Stein am Kopf getroffen und sank bewusstlos zu Boden. Feuerblume warf sich schützend über Lino. Jack und John kamen vom Höhleneingang aus bellend zu den beiden gerannt und legten sich zu Feuerblume, um Lino zu beschützen. Mahaku sammelte ihr blutrotes Feuer in ihrem Odem, um mit einem letzten vernichtenden Feuersturm alles zu zerstören, auch sich selbst. Da verlor eines ihrer Drachenaugen die pechschwarze Färbung und wurde wieder grün. Sie erblickte das Bild von ihren 3 mutigen Kindern über dem bewusstlosen Menschen, um ihm das Leben zu retten. Eine liebevolle Wärme durchfuhr ihr Inneres und ließ ihren Odem wieder abklingen. Es wirkte wie ein kühles Feuer der Weisheit. Sie wendete sich ihnen vollkommen zu und auch ihr anderes Auge verlor seine pechschwarze Färbung und wurde wieder leuchtend grün. Immer mehr Steine prasselten auf sie herab. In einem letzten Drehmanöver warf sie sich schützend über sie, bevor die gesamte Höhle vollends in sich zusammenkrachte. Feuerblume blickte in eine endlose Finsternis. Sie hörte tosende Steinlawinen und rumorende Drachenschreie. Das Einzige, was sie beruhigte, waren die warmen, weichen Bauchschuppen ihrer Mutter, die sie spürte. Sie wiegten sie in sanfter Geborgenheit, ganz wie früher. Unter ihr konnte sie Linos Körper wahrnehmen, und sie war sehr erleichtert, als sie bemerkte, dass er noch atmete. Angst überflutete sie, als sie spürte, wie Mahakus Bauchschuppen langsam erkalteten. Auf einmal war alles still. Feuerblume packte Lino sanft mit ihrem Maul an seinem Kragen und zog ihn langsam ins Freie. Auch ihre beiden Brüder krochen mit ihnen unter Mahakus Bauch hervor und blickten in gleißendes Sonnenlicht. Lino schlug die Augen auf und Feuerblume leckte ihm übers Gesicht. Er holte tief Luft und streichelte sie mitfühlend. Beschwerlich schritten sie danach über die Felsbrocken und legten Mahakus friedliches Antlitz frei. Sie war mit einem Lächeln für immer eingeschlafen. Sie konnte endlich Frieden schließen mit sich und der Welt. Und ihre ganze angesammelte Wut und all ihren Hass auf die Menschen konnte sie in liebende Güte verwandeln, um sie schließlich zu retten. So gaben ihr ihre Kinder mehr, als sie ihnen jemals hätte geben können, selbst wenn sie ihr Leben gab. Die 4 nahmen etwas Abstand
und standen im Wald um den Trümmerhaufen herum, in dem Mahaku lag. Die 3 Hunde heulten trauernd in den Abendwind, und Lino fiel in bedächtiges, tränenreiches Schweigen. Plötzlich bebte die gesamte Erde, und direkt vor ihnen tat sich ein Erdloch auf. Wurzeln bahnten sich ihren Weg durch den Trümmerhaufen, und das gesamte Grab versank in der feuchten, dunkelroten Erde. Wie eine liebende Mutter nahm die Natur ihre gefallenen Lebewesen in sich auf. Aus dem Blut des letzten Feuerdrachen wuchs die erste Kirschblüte. Oh, entschuldige bitte. Diese Geschichte rührt mich immer wieder zu Tränen. Schau noch mal nach oben ins Blätterdach. In dieser hellen Mondnacht sieht man es besonders gut. Dort an diesen dunklen Ästen wachsen sie, die weiß-rosanen Kirschblüten. Dieser Ort ist ein wahrer Kraftort. Und selbst wenn du mal nicht hier bist, wirst du ihn immer in deinem Inneren finden. Dazu öffnest du einfach nur dein Herz, mit Hilfe deiner Fantasie. Die Grade zwischen Verstand und Fantasie sind schmal. Manchmal sind sie kaum zu erkennen, da wir auch durch das Denken Fantasie erzeugen. Die intuitive, kreative Fantasie entsteht immer direkt aus dem Herzen. Das Denken ist nur ein Werkzeug und am Rande beteiligt. In ihr spiegelt sich immer die wahre Natur des Geistes und somit auch die Natur der Erde. Alles in allem ist der Verstand der Drache, der uns in den Himmel des Bewusstseins fliegt. Gute Nacht. Träum was Schönes.